Advent, Advent, kein Kamin mehr brennt, weil Emissionsschutz man wichtig nennt. Zum Ende des Jahres die Frist nun drängt, wer jetzt nicht umrüstet, sich dann verrenkt. Die Kamine und Öfen, einst gewohnt, doch ihre Zeit wird nicht geschont. Die Verordnung fordert klar und streng, nun braucht es Wandel, der alsbald gelenk. Doch Hoffnung bleibt, es wird modern, neue Lösungen sind nicht fern. Ein Filter hier, ein neuer Ofen dort, die Zukunft zieht in Heim gleich fort. So leuchtet hell der Kerzenschein, ganz ohne Rauch und dennoch fein. Advent bleibt warm und Herz erhellt, mit Schutz der Luft und sauberer Welt. Nach dem Emissionsschutzgesetz müssen leider alte Kamine und Kaminöfen nachgerüstet oder stillgelegt werden, wenn sie nicht die Emissionsgrenzwerte einhalten. Mehr dazu bei mir auf der Homepage immowerthessen.de/kamin. Ich wünsche trotzdem eine angenehme Adventszeit.